Okay, herzlich willkommen zu meinem neuen Video. In diesem Video geht es um einen Plex-Server, den ich mir gebaut habe, um von unterwegs oder auch zu Hause in meinem Netzwerk Filme gucken zu können. Und ich würde sagen, wir fangen an mit der Hardware, die ich verwende. Das Case ist ein Lian Li PC Q25. Das habe ich ausgewählt, weil es viele Festplatten aufnehmen kann und ziemlich klein ist. Es hat vorne keine Einlässe, nur an den Seiten und oben. Als CPU-Kühler habe ich natürlich wieder einen von Noctua ausgewählt. Den genauen Link zu diesem Modell findet ihr natürlich in der Beschreibung, wie alles. RAM verwende ich natürlich wieder Corsair Vengeance, 16 GB, weil es billig war. Sonst hätte ich 8 genommen. Als Board habe ich das Gigabyte H97N Wi-Fi ausgewählt. Als CPU kommt die i5 4460 zum Einsatz. Als SSD die Samsung 850 Pro mit 256 GB. Den Lüfter von dem Case ersetze ich durch ein Noctua NFA 14 PWM. Und als Netzteil habe ich ein 430 Watt von Be Quiet ausgewählt. Allein aus dem Grund, weil es modular ist. Alles darunter wäre nicht modular gewesen. Und modular ist so einem kleinen Case Pflicht. Starten wir mit dem Vorbereiten des Mainboards. Dazu packen wir es jetzt erstmal aus. So, ist es schon. Wir nehmen jetzt erstmal nur aus der Verpackung, was wir brauchen werden. Das heißt, die SATA-Kabel und das I/O-Schild. So, da haben wir die Sachen schon. Jetzt nehmen wir das Board aus dem antistatischen Sack raus. So, jetzt kann man es nochmal gut sehen. So, dann legen wir es erstmal auf die Verpackung, um es vorzubereiten. Dazu brauchen wir natürlich jetzt erstmal die CPU. So, die kann man jetzt einfach rausdrücken. So, den Standardlüfter brauchen wir nicht. Deswegen kommt der jetzt zur Seite. So, da kann man es nochmal lesen, die Beschriftung des CPUs. Dann machen wir direkt mit der Installation des CPUs im Sockel weiter. Ist eigentlich nicht schwer. Man macht einfach die Klappe hoch, nimmt die CPU aus dem Plastikträger und legt sie in den Sockel. Dann noch prüfen, ob sie sich nicht verschieben lässt, was sie jetzt hier nicht tut. Dann macht man einfach die Klappe wieder runter. Jetzt hat man natürlich mehr Widerstand und dann springt auch die Klappe, dieses Plastikteil ab. So, weg ist es. Das braucht man, wenn man das Mainboard zu RMA einschickt, also nicht wegwerfen. Als nächstes kommt die Installation des CPU-Kühlers. Das ist wie bei Noctua gewohnt ziemlich einfach, finde ich. In der Schachtel ist alles, was wir für die Installation brauchen. Zum Beispiel die Backplate und das andere Mounting-Material.
In der Tüte sind Thermoleitpaste, die ich nicht verwenden werde. Wieder so ein Metallaufkleber. Und noch Adapter. Und in der Tüte ist das Mounting-Zubehör für Intel. Das ist das, was wir brauchen. In diesem Fall jetzt. Das ist die Backplate. Die steckt man von unten durch das Mainboard. Die Backplate hat 3 Punkte. Das Mainboard auch. So kann man ganz gut sehen, wie rum sie rein muss. Muss natürlich aufpassen, dass sie jetzt nicht rausrutscht, wenn man das Board wieder umdreht. So ist sie jetzt natürlich. Heißt Board wieder hoch und reindrücken. So, jetzt ist sie drin geblieben. Und jetzt kommt das Mounting-Zubehör für die Intel-Sockel ins Spiel. Da brauchen wir jetzt erstmal die 4 schwarzen Gummiabstandhalter. Die macht man einfach über die 4 Stangen drüber. So, das habe ich ein bisschen beschleunigt, damit das ein bisschen schneller geht. So, und jetzt kommen diese Metalldinger da drauf. Und die werden jetzt mit 4 Schrauben festgemacht. Erstmal handfest und dann mit einem Schraubendreher. So, das ist jetzt der Kühler. Und die 2 Schrauben müssen auf die Stangen auf den Metallteilen, die wir gerade drauf gemacht haben. Als nächstes kommt die Installation der Wärmeleitpaste. Darüber wird es wahrscheinlich wieder eine Diskussion in den Kommentaren geben. Ich mache es so und das funktioniert gut. Zum Reinigen benutze ich Isopropanol, damit es auch wirklich sauber ist. So, die CPU ist jetzt sauber. Jetzt noch die Plastikkarte, mit der ich die Wärmeleitpaste verstreichen werde. Die muss natürlich auch sauber sein. So, jetzt einen kleinen Klacks von der Arctic Saber 5 in die Mitte von der CPU. So, das reicht schon. Und jetzt mit der Plastikkarte verteilen. So, und jetzt kommt der Kühler drauf. Den reinige ich natürlich auch nochmal mit Isopropanol, auf der Stelle, wo er dann auf der CPU aufliegt, damit auch der wirklich sauber ist.
So, jetzt ist das schön sauber. Und jetzt kommt er auf die CPU. Und wenn der Kühler richtig sitzt und die Schrauben auf den Stangen, wo sie draufgeschraubt werden, aufliegen, kann man immer im Wechsel beiden Seiten ein bisschen anschrauben. Das war jetzt schon wieder ein bisschen zu viel. Macht ein bisschen los. Und jetzt kann ich es auf der anderen Seite auch wieder einschrauben. Jetzt auf der anderen Seite wieder. Und wieder auf der anderen. Bis der Schraubendreher von selbst stoppt. Jetzt kommt der Lüfter drauf. Ich montiere ihn allerdings andersrum, als wie er gekommen ist, weil das Netzteil sitzt direkt über dem Lüfter und da macht es ja Sinn, dass der Lüfter in das Netzteil reinpustet. So, dann macht man jetzt einfach die Befestigungsklammern auf der anderen Seite des Lüfters ran und klemmt sie wieder auf den Lüfter. Jetzt auf der anderen Seite wieder rausgerutscht. So, jetzt ist der Kühler montiert, der Lüfter ist drauf und jetzt muss der Lüfter nur noch in den CPU-Lüfteranschluss eingesteckt werden. So, zack. Jetzt das Kabel auch. Das muss jetzt auch noch mit dem Kabelbinder zusammengebunden werden, damit das nicht so rumhängt. So, das wäre geschafft. Als nächstes kommt der RAM. 2x8 GB Riegel von Corsair. Die haben bis jetzt bei mir mit Gigabyte Boards sehr gut funktioniert und ich hätte auch noch keinen Defekten. Bei dem Board geht der Sockel nur auf einer Seite auf, weil der Abstand auf der anderen Seite zum Slot für die Grafikkarte zu gering ist, dass er dann als dass er da aufgehen würde. So, auf einer Seite rein, auf der anderen Seite bis es klackt. Und das gleiche jetzt noch mit dem anderen Riegel. Das wäre das fertig vorbereitete Board. Der Abstand zwischen dem RAM und dem Kühler ist ziemlich gering, das kann man da nochmal sehen. So, und jetzt nehme ich erstmal den Lüfter oben aus dem Case raus, weil ich den nicht verwenden werde. Und jetzt den auf der Vorderseite, den wir durch den Noctua ersetzen werden. Den kann man da einfach rausziehen. So, jetzt nehme ich den Staubfilter
Luftfilter ab, um ihn auf den neuen Lüfter zu übertragen. Das soll man eigentlich durch Drehen machen können, aber da ich den Lüfter wechsle, habe ich gleich die Schraube rausgenommen, es ging schneller so. So, das ist der Standardlüfter, der mit dem Case mitkommt. Und jetzt kommt der Noctua NFA 14 PWM. Und jetzt kommt der Staubschutz wieder drauf. So, das wäre geschafft. Und jetzt können wir ihn einfach genauso, wie wir den alten rausgezogen haben, wieder reindrücken. So, jetzt ist er drin. Und da das Kabel leider zu kurz ist, um zu dem Anschluss auf dem Mainboard zu erreichen, brauchen wir eine Verlängerung. Aber Noctua liefert ja alles mit, was man braucht. Daher ist das gar kein Problem. Da steht Cable Extension drauf. Hat die Kamera jetzt leider nicht fokussiert. Stecken wir jetzt einfach auf das zu kurze Kabel drauf und dann kann man es einfach bis zu dem Punkt, wo man es braucht, hinlegen. Das ist das Kabel für den Anschalter und die LED da drin. Das habe ich dann erstmal losgeschnitten, dass man das sauber anschließen kann. Als nächstes installieren wir die SSD ins Case. Ich nehme jetzt erstmal den Schlitten, wo die draufgeschraubt werden, unten raus. Was man allerdings nicht muss, wie ich später festgestellt habe. Das System zum Installieren funktioniert ähnlich wie beim Lüfter. Aber das sieht man auch gleich. Jetzt ist das Ding erstmal draußen. So, die SSD ist jetzt drin. Die schiebt man da einfach rein und drückt sie rein wie der Lüfter. Jetzt wird das Ding erstmal wieder festgeschraubt. Bevor wir das Board installieren können, kommt erstmal das I/O-Schild ins Case. Die Audioanschlüsse sind in den meisten Cases unten. So kann man es eigentlich nicht falsch reinmachen. Das geht manchmal etwas schwer, aber man kommt rein. Wenn wir jetzt das Mainboard nehmen, sehen wir, dass es so nicht reinpasst. Es ist zu breit. Das heißt, man muss es von hinten installieren und bei diesem Case kann man den Mainboard Tray herausnehmen. Das heißt, man schraubt das Board außerhalb des Cases auf den Tray und baut es dann beides zusammen wieder ins Case.
Dazu macht man einfach die Schrauben oben und unten am Tray heraus. Jetzt macht man das Board auf die 4 Stand-Offs. Und schraubt es fest. So, nachdem wir es festgeschraubt haben, können wir es jetzt wieder ins Case einsetzen mit dem Board. Dazu muss man es jetzt natürlich mit dem I/O-Schild abgleichen, dass es passt. Dazu steckt man die Anschlüsse einfach dadurch und dann kann man den Tray festschrauben. Damit das nicht verrutscht, natürlich erstmal die vorderen Schrauben. Und danach die hinteren. Jetzt stecke ich das Lüfterkabel da durch und stecke es auf das Board. Das kann man jetzt leider nicht so gut sehen, weil der Festplattenkäfig davor ist. So, jetzt kommt das Kabel für den Anschalter dran, zusammen mit der LED. Das kann man leider dank des Festplattenkäfigs auch nicht sehen. Aber das zeige ich dann gleich nochmal, wenn es drauf gesteckt ist. So, da vorne sind die Anschlüsse für das Frontpanel. Dieses Case hat keins, nur den Anschalter. Das will ich aber nicht wirklich scharf stellen, aber man kann es ja ungefähr erkennen. Als nächstes binde ich das Kabelbinder zusammen, damit es so kurz ist wie möglich, und klemme es hinter die SSD. Als nächstes brauchen wir die 2 SATA-Kabel. Das Case hat einen Hot-Swap-Anschluss. Also die Kabel kommen hinten auf diese Platine und dann kann man die Platten einfach da oben so ranschieben an den Anschluss. Man braucht an die Platte selbst keine Kabel anschließen. So, das Kabel von SSD kommt auf den SATA-Anschluss 0. Heißt, dass es das erste Gerät ist, von dem versucht wird zu booten. Und das zweite Kabel für die Festplatte kommt dann an SATA-Anschluss 1. Der ist direkt daneben auf dem Board. So, das stecke ich jetzt wieder nach hinten durch. Und stecke es ganz einfach an den untersten Anschluss auf dem Hot-Swap oder auf der Hot-Swap-Platine an. Als nächstes kommt das Netzteil ran. Da gibt es hier auch so ein Teil, was man vom Case abschrauben kann. Das schraubt man dann ans Netzteil und das Ganze schiebt man dann zurück ins Case. So, da der Lüfter vom Netzteil nach innen zeigen soll, um die Luft vom CPU-Kühler einzusaugen, muss sich
Ding vom Case drehen. Und jetzt habe ich das daran gemacht und schon mal die Kabel, die ich brauchen werde, angesteckt. Und jetzt ziehen wir die dadurch durch das Loch. Erstmal den großen 24-Pin. Der kommt auch direkt aufs Board. Das ist bei so einem kleinen Case nicht ganz einfach, wenn man große Hände hat. Und da der Festplattenkäfig leider nicht rausnehmbar ist, erleichtert das die Sache nicht wirklich. Jetzt kommt der CPU-Stromstecker. Der kommt oben links aufs Board. Zu guter Letzt kommt das Kabel mit den SATA und Molex Stromanschlüssen. Da stecke ich auch direkt nach hinten durch zu dem Festplattenkäfig und zu der SSD. So, jetzt kommt das Netzteil ins Case. Oder erstmal daneben. Jetzt versuche ich erstmal den SATA-Stromstecker an die SSD zu stecken und stelle fest, dass ich sie dafür wieder aus der Halterung rausnehmen muss, um das Kabel anstecken zu können. Sobald das Kabel drauf ist, hier kommt die SSD wieder in den Halter und jetzt stecke ich nach und nach die Stromstecker auf die Platine. So, nachdem das passiert ist, kommt jetzt das Netzteil ins Case. Muss man natürlich bei den Kabeln aufpassen, dass die nirgendwo eingequetscht werden. Das Kabel für den CPU-Strom kann man dann schon mal direkt über das Netzteil drücken. Das Kabel vom 24-Pin klemmt dann zwischen Netzteil und dem Festplattenkäfig. So, man kann schon sehen, geht ein bisschen schwer rein. Aber das ist einfach nur, weil das Netzteil so groß ist und das Case so klein. Deswegen mache ich jetzt schon mal die Schrauben diagonal rein, damit das erstmal gehalten wird und nicht mehr rauskommt. Und jetzt noch die anderen beiden Schrauben, damit es fest sitzt. So, jetzt noch mit dem Schraubendreher nachziehen. Das Kabel vom CPU-Strom mache ich jetzt über das Netzteil und mache es noch mit dem Kabelbinder zusammen, dass das ordentlich ist.
So, da kann man jetzt einfach darüber stopfen. Und jetzt zu guter Letzt kommt noch die Festplatte. Da habe ich eine Western Digital 4 TB Black ausgewählt. Die schiebt man, wenn man die Schienen angeschraubt hat, einfach da rein. Dann macht man schiebt man das da hoch und drückt sie einfach in den Anschluss von der Platine. Macht das Ding wieder runter und zieht die Schraube fest, dass die Festplatte dann nicht wieder rauskommt. Was sie eigentlich auch nicht tun sollte, wenn man es nicht festschraubt, wenn das Ding einfach nur auf einem Fleck steht. Aber sicher ist sicher. Als nächstes kommt das Seitenteil wieder drauf. So, jetzt ist das Case zu und jetzt kommt Netzwerk und Strom an den Rechner. Weil mehr wird er nicht bekommen, der steht einfach nur da und ist über das Netzwerk für mich erreichbar, damit ich meine Filme schauen kann. Das war's dann für dieses Video. Wenn es euch gefallen hat, gebt mir einen Daumen nach oben, vergesst das Abonnieren nicht und schreibt natürlich einen Kommentar, wenn es euch gefallen hat und natürlich auch, wenn nicht. Das ist jetzt der erste Boot und man hört schon, oder man hört es nicht, wie leise das System ist. Ich würde sagen, bis zum nächsten Mal.